Wenn Hunde reden könnten, würdet ihr nachts nicht mehr schlafen. Ihr tretet noch Herzen, die euch trotzdem noch lieben. Lasst Tiere verhungern und nennt euch Menschen geblieben. Ein Hund bleibt loyal, selbst wenn ihr ihn zerstört. Und genau das zeigt, wer von uns Menschlichkeit verliert. Sie haben keine Stimme, also rede ich für jeden Schlag, für jede Nacht allein, für jede Seele, die nie gelernt hat, wie Liebe eigentlich klingt. Wir vergessen euch nicht.